Thank you.
Geistes, aus dem der Einzige sprechen will, verlieb mich und ihn und sage, was du verstehst. Mein Bruder gab dir Allmächtige mich dir als Gefäß aufzuschütten über unsere Brüder des ewigen Gnade. Gnade schenkt er dir aus Erkenntnis. Schwaches, gedemütigt
aus wie einen leuchtenden Wolken, kam eben vorbei. Er schwimmte mehr als ging, auch berührt sein Fuß die Bank und rasch fand im Augen. Ich suche ihn, aber er beachtet mich nicht wie weiter. Und dennoch hörte ich, ein Gott habe ihm befohlen, seinen Bruder Moses in der Wiese zu treffen. Moses, der den Lohnfrucht erschlug. Thank you.
Mächtige, ewige, allmächtige, allgegenwärtige, unsichtbare, unvorstellbare. Verlangt ein Opfer von euch, der will nicht den Teil, der fordert das Ganze. Nieder, ihn anzubeten.
Allmächtiger, meine Kraft ist zu Ende. Mein Gedanke ist machtlos in Aarons Wort. Thank you.
großes Bett gleicht eurem jetzt, weil euch schwach, weiß und mutlos. Führt die Hand an dies Herz, das krank ist wie eures. Gebt euch Christ euer Leben in Freude.
schwinden lassen. Dir, allmächtige verwandelt Sand in Frucht, Frucht in Gold, Gold in Wonne, Wonne in Geist. Wer speist den Nil, der dies Land ernährt? Er, der den Stab in die Schlange, Gesundheit in Aussatz verwandelt. Seht des Niles Wasser in die euch nicht, was ihr jetzt seht, ist Blut. Versteht ihr das? Es ist euer Blut, das dies Land ernährt, wie das Wasser. Thank you.
lange soll das noch dauern? 40 Tage warten wir nun auf Moses, und noch immer weiß keiner Recht und Gesetz. Unvorstellbares Gesetz des unvorstellbaren Gottes. Immer beträgt Juda die besten beide Plätze. Der Haus Ägypten zu Frunden und Ruhen tat. Sind ich drei Männer die Zähne. Der Jahr ist er noch zum Leben zwei gewahrt. Hat uns verlassen, der uns fern war. Vielleicht hat sein Gott ihn verlassen, dem nah war. Vielleicht kam ihm zu nah. Es ist ein strenger Gott. Sein Gott hat ihn getötet!
gemessit Götter gegenwärtiges Atak da. Thank you.
Zeit ist ab, bitte Zeit, winke!
Dein Gedanke kein Wort, mein Wort kein Bild ergab. Vor ihren Ohren, ihren Augen, ein Wunder zu tun. Auf wessen Geheiß? Wie immer, ich hörte die Stimme in mir. Ich habe nicht gesprochen. Aber ich habe den noch verstanden. Schweig! Dein Mund. Du warst lange fern von uns. Bei meinen Gedanken. Das müsste dir nahe sein. Wenn du dich einsam machst, wirst du tot geglaubt. Das Volk hat auf das Wort deines Mundes, dem Recht und Gesetz entspringen, lange gewartet. So musste ich ihm ein Bild zu schauen geben. Dein Bild verblicht von meinem Wort. Deinem Wort waren sonst Bilder und Wunder, die du missachtest, versagt. Und doch war das Wunder nicht mehr als ein Bild, als dein Wort mein Bild zerstört. Gottes Ewigkeit vernichtet, Götter Gegenwart. Das ist kein Bild, kein Wunder. Da
Das ist das Gesetz. Das Unvergängliche. Sag es wie diese Tafeln. Vergänglich in der Sprache deines Mundes. Steve.
Vergebung, es schlechter zu sagen, als ich es verstehe. Wisse unvorstellbarer Gott, unaussprechlicher, vieldeutiger Gedanke, lässt du diese Auslegung zu, darf Arm, mein Mund, dieses Bild machen. So habe ich mir ein Bild gemacht, falsch, wie ein Bild nur sein kann. So bin ich geschlagen. So war alles wahr.